Die Sonne ist untergegangen, der Tag geht zur Neige. Seht nur, die Glühwürmchen schwärmen aus, um die Nacht zu erhellen. Und da unter dem Wacholderbusch in dem kleinen Haus der Familie Lichtlein ist ein Söhnchen zur Welt gekommen. Kaspar hat es natürlich mal wieder als Erster erfahren. Er macht die Neuigkeit im ganzen Wald bekannt. Lukas ist geboren! Lukas ist geboren! Benedikt freundlich verabschiedet sich von seiner Frau, um zur Arbeit zu gehen, als sie die gute Nachricht hören. Meister Wühlmann ist ganz aufgeregt und Tante Katharina hört sofort auf, den Morgentau einzusammeln. Sie wollen das kleine Baby sehen. Im Haus unter dem Wacholderbusch herrscht große Freude. Die Geburt des kleinen Lukas ist wie ein Licht, das die Welt erhellt und erwärmt. Alle Nachbarn und Freunde kommen und bringen dem neuen Erdenbürger Geschenke. Meister Wühlmanns schönste Erdbeere, Blondschopf ein feines Lätzchen. Und Tante Katharina schenkt ihm eine ganz neue Laterne. Vater Lichtlein macht sie sanft darauf aufmerksam, dass die Laterne doch viel zu schön sei für seinen kleinen Sohn. Aber Tante Katharina ist sich ihrer Sache sicher. Wenn Lukas einmal groß ist, muss die Laterne in der Nacht hell leuchten. Und dann ist keine zu schön, um denen den Weg zu weisen, die sich im Dunkeln verlaufen haben. Lukas möchte seine Laterne gern anfassen, aber er kann sie nicht erreichen. Oh weh, da fließen die ersten Tränen in seinem Leben. Doch Kaspar hat schon eine Idee, wie er den Kleinen trösten kann. Lukas entdeckt, dass es schön ist, zu fliegen, zu lachen und getröstet zu werden. Oh, wie herrlich doch das Leben sein kann. Als Lukas größer geworden ist, hat er gelernt, die Nacht vom Tage und den Kummer von der Freude zu unterscheiden. Er kann mit seinen eigenen Flügeln noch nicht richtig fliegen, aber er beobachtet genau, wie die Erwachsenen es machen. Wenn sein Vater zur Arbeit fliegt, bleibt er bei der Mutter zu Hause. Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Das Fliegen macht bei Lukas Fortschritte. Vor Luise prahlt er, dass er schon viel besser als sie fliegen könne. Aber Luise lächelt nur. Wir Mädchen machen ganz andere Sachen. Wir vergeuden unsere Zeit nicht mit Fliegen. Es gibt doch nichts Schöneres als Fliegen. Und um Luise zu beeindrucken, fliegt er mutig bis hoch auf den Dachfirst hinauf. Vorsicht, Lukas, Vorsicht! Badautsch, die Warnung kam zu spät. Erschrocken und ärgerlich beschimpft Lukas Luise: Das ist nur deine Schuld. Warum hast du mir etwas zugerufen? Das hat mich ganz durcheinander gebracht. Mutter Lichtlein hat das Geschrei gehört. Was ist denn hier los? Streitet ihr euch? Lukas beruhigt sie. Nein, Mama, es ist nichts. Lukas fliegt Luise hinterher, um sich bei ihr zu entschuldigen. Kuckuck, Mama, das riecht ja nach Kohlsuppe. Wetten, dass ich das Feuer auspusten kann?
Komm da runter, Lukas, und hör mit diesen Dummheiten auf, schimpft seine Mutter. Aber Lukas hört einfach nicht auf sie. Der Rauch steigt ihm in die Augen und das beißt ganz kräftig. Mama, Mama, ruft er um Hilfe. Doch Mutterlichtlein kommt zu spät. Mein kleiner Schatz, tröstet sie ihn. Der Schreck sitzt ihr noch in den Gliedern. Das ist nur passiert, weil du noch Holz nachgelegt hast. Jetzt wird es Mutterlichtlein zu viel. Du hast immer nur Streiche im Kopf und dann gibst du anderen die Schuld, wenn du dir wehtust. Lukas schämt sich. Er hat sich zwar nichts getan, aber sein Herz ist verletzt. Was wohl sein Vater sagen wird, wenn er nach Hause kommt? Da kommen auch schon die Nachtwächter angeflogen. Ihre Arbeit ist getan und jeder begibt sich zur Ruhe. Gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht. Im Haus unter dem Wacholderbusch bleiben die Lichter brennen. Lukas erzählt seinem Vater, wie sein Tag gewesen ist. Der Vater versteht ihn. Er sagt ruhig, mein kleiner Sohn, du willst groß werden. Aber groß zu sein heißt nicht, auf die anderen herabzublicken. Unsere Aufgabe ist es, in der Dunkelheit zu leuchten. Die Welt braucht Helligkeit und Klarheit. Und dann tragen wir das Licht, das Gott uns gegeben hat, in diese Welt. Aus dem kleinen Haus unter dem Wacholderbusch steigt leise ein Lied zum Himmel auf. Wenn die Sonne schlafen geht, kommt die dunkle Nacht. Und wenn sie wieder aufsteht, erstrahlt ein neuer Tag.